Alle miteinander. Heute ist ja nicht nur Muttertag, sondern es ist auch Großmuttertag, es ist Urgroßmuttertag, es ist Ururgroßmuttertag und es ist auch Schwiegermuttertag. Und der habe ich ein paar. Oh Mütti, gell, du weisst es schon, ich muss dir's gar nicht sagen. Ich trage dich im Herzen an, auf allen meinen Wegen. Und natürlich könnte ich jetzt einen Schwiegermutterwitz erzählen, mache ich aber nicht. Zu Ehren der Mütter ein Kurzwitzli. Zu Basel ist vor 3 Wochen, ich weiss nicht, ob ihr es gelesen habt, ist ein älteres Mütterli ab dem Tramli gefallen. Ja, aber sie haben es wieder können anschrauben. Jetzt wünsche ich allen Müttern, Grossmüttern, Urgrossmüttern, Ururgrossmüttern und allen Schwiegermüttern ganz einen schönen Muttertag. Und wie sind's, meine Freunde, der Stefan so schön? Herz von der Mutter ist so.